Weidmanns Heil aus Masuren. Auch heute kann ich Ihnen wieder faszinierende Bilder aus dem Revier Swonka zeigen und auch herrliche Jagdszenen. Der Gernot Lengert, das ist der Vorstandsvorsitzende der GVO-Versicherung, ist in der letzten Woche mit uns in Polanow, in Pommern gewesen. Er hat sich jetzt gerade wieder bei mir gemeldet, denn ihm ist ein wichtiges Thema eingefallen und das will ich Ihnen mal kurz zeigen. Hallo, ich bin Gernot Lengert von der GVO-Versicherung. Letzte Woche war ich ja in Pommern und dort haben wir wunderschöne Jagdtage erlebt. Aber ich möchte auch noch an eins erinnern. Letzte Woche hatte ich einen Yachtführer, der letztes Jahr einen Unfall hatte. Und da ist mir eigentlich so durch den Kopf gegangen, haben alle Jagdteilnehmer, alle eure Jagdgäste eigentlich eine Jägerunfallversicherung? Auf unserer Homepage findet ihr alle Informationen dazu. Ich wünsche euch viel Weidmanns Heil. Ich bin's, der Gernot. Danke, Gernot, dass du uns darauf hingewiesen hast. Aber nun zur Jagd. Fangen wir doch gleich mal mit meiner Yacht an. Wir pirschen durch die Feldflur und sehen zunächst nur Kossa. Ja, Kossa, das heißt Ricke. Aber dann umschlagen wir eine Weideninsel und haben richtig guten Anblick. Der Bock ist im Schilf für uns unerreichbar und wir entschließen uns, zu einer größeren Waldwiese zu pirschen. Ja, und da steht denn auch ein guter Bock mit einer Ricke. Okay. Da ist Spur. Da ist Spur. Ich muss so. Gratuluję perfekcyjnego strzału, dasz bur. Dasz bur. Hej, jest kurs. Das war tolle Jagd. Aber machen wir gleich weiter und schauen mal, was Kort erlebt hat. Spannende Pirsch. Dziękuję. Weidmanns Dank. Schöner Film, Kort. Aber nun gleich weiter zu Sascha.
Ja, nach dem dennoch verregneten Morgen hatten wir noch Waldmannsheil. Wir konnten hier an dieser wunderbaren Wiese diesen Bock strecken. Trotz bei diesem Schiefwetter. Super Wolde, hat Spaß gemacht. Mir auch. Das war's dann wieder aus dem Revier Sponka. Haben Sie alle Bocktrophäen gezählt? Sonst kontrollieren Sie das nochmal. Und dann sehen wir uns morgen wieder. Waldmannsheil!